Willkommen zusammen zu einer neuen LS25 Mod Vorstellung Runder gewickelte Rundballen von Ola Haldor Ja, falls euch die Standard Silage Rundballen im LS25 nicht gefallen Weil die an den Kanten so eckig sind Wir können mal kurz in den Shop reinschauen Also in der Shop Ansicht sind die dann entsprechend auch schon rund Aber in diesem Vorschaubild seht ihr das noch Die Originalen, die sind hier wirklich an der Kante sehr, sehr kantig Das ist hier ein Heuballen Aber so kantig quasi, wie die Original als ungewickelte Ballen auch sind Und die Folie wird halt hier schon so ein bisschen über die Kante drüber gespannt Und klettert dann die Kante zu einer Rundung in Realität Wer das gern haben möchte, dem kann ich diese Mod entsprechend empfehlen Funktioniert für Rundballen von allen drei Größen 125, 150 und 180 Und ihr braucht nichts tun, als die Mod aus der Videobeschreibung runterladen In euren Mod Ordner packen Installieren, aktivieren Und dann sehen die Ballen entsprechend so aus Und wenn ihr irgendwann sagt, hey, ich hätte gern wieder Dass die aussehen, wie sie original ausgesehen haben Dann werft ihr die Mod einfach wieder raus Also das ist nur eine optische Anzeige Ist die Mod da, sehen sie so aus, ist die Mod weg Sehen sie wieder original aus Die Ballen an für sich werden nicht verändert Nur optisch Und wenn euch das gefällt Und ihr spielt auf PC und Mac Dann könnt ihr diese Mod ab sofort runterladen Ist im Mod Hub verfügbar Ich wünsche euch ganz viel Spaß mit der Mod Herzlichen Dank fürs Zuschauen Macht's gut Bis zum nächsten Mal Eultis Ciao Ciao, ciao